Geh, glatt, Hunger. Hunger fühlt sich traurig an, als ob etwas Unsichtbares einen von innen auffressen würde, als wäre man selbst das eigene Essen. Wird man immer weniger, du isst dich auf, du wirst leer. Du spürst diese wachsende Leere in dir deutlich wie die quälende Gewissheit, dass du etwas sehr Wichtiges vergessen hast. Du begreifst verzweifelt, dass es nichts mehr gibt, das dieses schwarze Loch in dir wieder auffüllen könnte. Es bleibt da und pulsiert weiter, mal schneller, mal langsamer, wie ein zweites Herz. Ich fürchte mich so sehr vor diesem Loch. Es lässt mich nachts nicht mehr einschlafen. Ich habe Angst, dass es, während ich schlafe, so groß wird, dass ich daran ersticke. An Hunger zu sterben fühlt sich an wie ersticken. Ich will nicht hungrig sterben. Monatelang haben wir auf Essen gewartet, auf genug Brot und gelernt, was der menschliche Körper für ein Wunder ist. Je weniger du isst, umso weniger verlangt dein Körper danach. Du spürst keinen Hunger mehr. Du hast nur noch eine Erinnerung daran. Mit Hunger ist es wie mit Phantomschmerzen. Deine längst abgetrennte Hand tut immer noch weh. Dein Körper schmilzt unaufhaltsam, schrumpft, dein Gesicht verändert sich. Durch das Schmelzen bekommen manche Kinder alte Gesichter, werden zu traurigen Kreisen mit tausend Falten im Gesicht. Doch noch merkwürdiger sind die Erwachsenen, die Kindergesichter bekommen, Kindergesichter mit unerklärlichem Dauergrinsen auf den Lippen. Du hast das Gefühl, dass nur noch deine Haut verhindert, dass die Knochen auseinanderfallen. Du denkst immer öfter an deine Haut. Beobachtest kritische Stellen, die besonders dünn geworden sind, wird es halten? Du hörst immer das zweite Herz in dir ticken. Deine Zeit läuft ab, Tag und Nacht. Wie lange habe ich noch? Du versuchst, dich zu beruhigen. Es ist nicht wirklich ein schwarzes Loch. Es ist nur die Erinnerung an das Hungrigsein. Es ist nur Angst. So fühlt sich Angst an. Kein echtes Loch. Es ist nichts da. Und an nichts kann ich größer werden. An einem Nichts kannst du nicht ersticken. Aber dein Gesicht ist längst ein Kindergesicht geworden. Die Angst ist da, das Loch ist da, Hunger auch. Und deine einzige Antwort auf das Ganze ist das unerklärliche Grinsen auf deinen Lippen. Geh, Granitze, Grenzen. Die toten Körper kennen keine Grenzen. Ein Fluss fließt durch drei Länder. Manche Körper treten hier an und enden dann in Belgrad. Geh, Granitze, Grenzen. Die toten Körper kennen keine Grenzen. Ein Fluss fließt durch drei Länder. Manche Körper treten hier an und enden dann in Belgrad.